Ich würde mir das auch immer wünschen, ich mache es ja auch in der Musik, davon abgesehen. Aber die haben Hammer-Sound und ich danke auch Andreas und ich finde das ganz toll, dass Poole heute Abend hier in meinem Schädigen abgefuckten kleinen Club ist. Und ich wünsche euch viel Spaß mit Poole! Da ist es, das ist eine wunderschöne Ammoderation. Da war richtig Laune, ja, der hat es. Liebe Freunde, viel Spaß! Auf geht's! Ja, der hat es. Ja, der hat es.